Ab dem 1. Juli 2020 sind neue Erkrankungen verordnbar für die podologische Therapie. Welche das sind, gucken wir uns jetzt an. Die podologische Komplexbehandlung gibt es ja auf Verordnung. Zurzeit war es immer so, dass es nur die Diabetiker bekommen. Ab dem 1.7.2020 bekommen es auch andere Patienten, die andere Erkrankungen haben. Warum wird es verordnet? Es ist eigentlich ganz einfach. Der Podologe mit seiner Arbeit wirkt präventiv, das heißt vorbeugend gegenüber der Folge der Fußschädigungen im Rahmen der Polyneuropathie, der Angiopathie oder auch des diabetischen Fußsyndroms. Denn die Patienten, wenn sie sich selber an die Füße dann gehen, kann es schon mal passieren, dass sie sich verletzen. Und wenn so Wundheilungsstörungen eintreten, dann kann es leider schon mal passieren, dass ein Fuß dann ab muss. Und um das Ganze zu verhindern, gibt es eben den Podologen. Und ab 1.7. gibt es diese neuen Gruppen, und zwar Fußsyndrom bei Neuropathien. Das ist die Diagnosegruppe NF, die wird unterteilt in NFA für die Hyperkeratose, in NFB für das pathologische Nagelwachstum und NFC, wo eben beides behandelt wird, die podologische Komplexbehandlung dann. Die Voraussetzung für diese Diagnosegruppe sind sensible oder sensomotorische Neuropathien, primär oder sekundär, wie zum Beispiel die heredtäre sensible oder autonome Neuropathie, systemische Autoimmunerkrankungen, Kollagenosen oder toxische Neuropathien. Die zweite Diagnosegruppe ist QF, das Fußsyndrom bei Querschnittsyndrom. Auch das wird genauso unterteilt wie das NF, das heißt QFA für die Hornhaut, das ist pathologische Hornhautwachstum. Dann QFB für den Nagelschnitt, das ist das pathologische Nagelwachstum. Oder NFC für die podologische Komplexbehandlung. Voraussetzungen sind für diese Diagnosegruppe krankhafte Schädigungen am Fuß als Folge des Querschnittsyndroms, komplett oder inkomplett, zum Beispiel Spina bifida, chronische Myelitis, Syringomyelie, traumatische bedingte Schädigungen des Rückenmarks. Was muss der Arzt jetzt machen, um diese neuen Diagnosegruppen verordnen zu dürfen? Eine ganz ordentliche Eingangsdiagnostik und Befundung ist zu machen. Hat der Patient dann die Erkrankungen, dann kann er die Verordnung ausstellen. Was kommt noch dieses Jahr auf uns zu? Ab 1. Oktober gibt es neue Heilmittelverordnungen 13. Diese neue Heilmittelverordnung 13 sieht so aus und wir werden jetzt da gemeinsam durchgehen, wie man die ordentlich ausfüllt. Wir gehen jetzt die Heilmittelverordnung Schritt für Schritt durch. Bei der Nummer 1 ist anzukreuzen, welche Behandlung der Arzt für den Patienten vorgesehen hat. In unserem Fall ist es die podologische Therapie. Bei der Nummer 2 sind die ICD-10-Codes einzugeben. Das sind die Codes für die einzelnen Erkrankungen, die sind festgelegt. Und da muss eben der Arzt den richtigen Code raussuchen. Bei der Nummer 3 sind die Diagnosegruppen einzutragen, entweder DF für diabetisches Fußsyndrom, NF für Fußsyndrom bei Neuropathien, für QF Fußsyndrom bei Querschnittsyndrom, die Leitsymptomatik gemäß Heilmittelkatalog, das ist A, B, C. Wie vorhin schon gesagt, A steht für die Hyperkeratose, B ist für das pathologische Nagelwachstum und C ist eine komplette Behandlung. Bei der Nummer 4 gibt man eine patientenindividuelle Leitsymptomatik ein. Das muss ebenfalls der Arzt ausfüllen. Darunter gibt es noch ein großes Feld, wo der Arzt noch zusätzliche Leitsymptomatiken eintragen kann. Falls es hier oben in dem Kästchen nicht ausgeht, kann er hier noch zusätzlich etwas eintragen. Bei der Nummer 5 sind die Heilmittel nach Maßgabe des Katalogs einzutragen. Je nachdem, was bei Leitsymptomatik angekreuzt ist, muss es entweder sein die podologische Komplexbehandlung oder Nagelschnitt oder Hyperkeratoseabtragung. Dann gibt es noch die Möglichkeit für ein Bein, für 2 Beine, aber diejenigen, die mit Rezept abrechnen, die wissen das ja.
Es gibt dann darunter noch das Feld ergänzendes Heilmittel. Das fällt für uns für die Podologie weg. Die Nummer 8 ist anzukreuzen, wenn der Arzt einen Therapiebericht wünscht. Die Nummer 9 ist anzukreuzen, wenn der Patient zu Hause ist und nicht mehr in die Praxis kommen kann, ob ein Hausbesuch gewünscht ist oder nicht. Die Therapiefrequenz muss natürlich auch ausgefüllt werden. In unserem Fall sind es meistens 4 bis 6 Wochen. In seltensten Fällen ist es unter 4 Wochen oder über 6 Wochen. Aber das muss auch der Arzt individuell mit dem Podologen dann abklären, wie die Länge wie die Zwischenräume der Behandlung danach sind. Die Nummer 10 muss der Arzt ausfüllen, wenn die Behandlung innerhalb von 14 Tagen beginnen sollte. Normalerweise ist die Verordnung 28 Tage nach Ausstellungsdatum zu beginnen, also innerhalb dieses Zeitraums. Mit diesem Kreuzchen kann der Arzt diese Gültigkeit eben herabsetzen auf 14 Tage. In der Nummer 11 gibt es gegebenenfalls Therapieziele oder weitere Befunde und Hinweise für den Behandler. Da muss der Arzt nur das eintragen, wenn er oben nicht genug Platz in den Kästchen gehabt hat, ob irgendwelche speziellen Hinweise für den Behandler noch vonnöten sind. Bei der Nummer 12 ist die IK-Nummer des Leistungserbringers einzutragen. Jeder, der mit der Krankenkasse abrechnet, hat eine IK-Nummer. Das ist das sogenannte Institutionskennzeichen. Und danach gibt es noch das Kästchen für den Stempel und die Unterschrift des Arztes. Das ist die neue Verordnung ab Oktober 2020. Das heißt, ab dem 1.10. muss der Patient, wenn er eine neue Verordnung bringt, die neue Verordnung auch, also den neuen Ausdruck dann mitbringen. Denn der alte Ausdruck ist dann nicht mehr gültig und somit können wir den alten nicht mehr abrechnen. Sollten Rezepte noch laufen, die können natürlich abgerechnet werden, aber wie gesagt, wenn der Patient eine neue Verordnung bringt, die nach dem 1.10. ausgestellt ist, muss sie schon auf dem neuen Vordruck sein. Ich hoffe, das Video hat etwas Klarheit in die Neuerungen gebracht. Hat euch das Video gefallen, lasst mir einen Daumen nach oben hier. Abonnieren nicht vergessen, damit ihr auch kein neues Video mehr verpasst von mir. Und ich wünsche euch noch eine schöne Zeit. Bis zum nächsten Mal. Eure Andrea. Tschüss.